dem Münchner Olympiastadion die Löwen empfingen den VfB Stuttgart. Und wie? 11 Minuten hatte das Publikum die Wiesn erst vergessen, da verzauberten Neuzugang Pelé und Bernhard Winkler die Schwabenabwehr und alle Zuschauer gleich mit. Aggressives Spiel und schnelle Führung, das hatte Werner Lorand gefordert. Krasimir Balakow fehlte dem VfB zum magischen Dreieck, aber Bobic und Elba können auch ohne ihn 1:1 nach 23 Minuten. Nur 2 Minuten später. Poschner schickt Matthias Hagner steil und Hagner mit viel Gefühl zum 1:2 Halbzeitstand. In der Pause noch Wiesenstimmung, aber nicht sehr lange. Stuttgart konterstark, die Münchner ohne Gegenmittel, Giovanni Elber wunderschön zum 1:3. Nun war den Löwen jede Bierzeltlaune vergangen, der VfB wie am Schießstand, fast jeder Schuss ein Treffer, hier war es Soldo 1:4. Die Löwen konnten kämpfen und wurden doch vorgeführt beim 1:5 von Freddy Bobic. Die 60er wehrten sich zum Schluss noch einmal und Pelé konnte sogar auf 2:5 verkürzen, es half nichts, am Ende jubelte der VfB.